Assalamu alaikum, liebe Kinder. Willkommen zum 7. Tag vom Ramadan-Kurs. Heute werden wir eine kleine Geschichte lesen, aber als erstes stelle ich euch eine Frage, und zwar, wie viele Beugungen oder Raka liest man im Tarawih-Gebet? Wir haben das letzte Mal angeschaut. Merkt euch oder schreibt euch die Antwort und ich werde es am Ende sagen. Die Geschichte, die wir heute lesen, heisst Ein Kind, das den Kalifen zum Weinen brachte. Es war ein heißer Sommertag. Die Sonne brannte unbarmherzig vom Himmel herab in die öde Landschaft und es herrschte eine glühende Hitze. Jeder zog sich in die eigene Ecke zurück, als der Kalif Omar verstand, dass die Zeit zum Beten gekommen war. Er vollzog die Teilwaschung, also Wudu, und machte sich langsam auf den Weg in die Moschee. Plötzlich sah er ein Kind, das schnell an ihn vorbeilief und versuchte, ihn zu überholen. Er dachte, dass es bestimmt einen Grund für die Eile gäbe. Hat das Kind vielleicht ein Problem? Ist das der Fall, so ist es die Pflicht eines jeden Kalifen, dieses Problem zu lösen. Er fragte das Kind: »Mein Kind, warum die Eile?« Das Kind erkannte den Kalifen nicht und antwortete: »Ich gehe in die Moschee.« Der Kalif war völlig verwundert, denn das Kind war noch sehr klein, sprach jedoch wie ein Erwachsener. Er sagte zum Kind: »Mein Kind, du bist doch sehr jung, du musst noch nicht beten. Warum hast du es so eilig?« Das Kind sah den Kalifen an und gab ihm folgende Antwort: Gibt es in diesem Fall klein oder groß? Gestern starb ein Kind aus unserer Straße. Der Tod macht keinen Unterschied zwischen groß und klein. Man sollte am besten in jedem Alter darauf vorbereitet sein. Wenn ich mich nicht jetzt daran gewöhne, könnte es mir später schwerfallen. Tränen der Rührung erfüllten die Augen des Kalifen. Dann sagte er: »Oh mein Gott, was für ein kluges und braves Kind dieser Junge ist. Er verfügt über Wissen, das bei Erwachsenen vorhanden sein sollte.« Was wir von dieser Geschichte lernen, ist, dass wir vom sehr frühen Alter anfangen sollten zu beten, weil man weiss nie, ob wir am nächsten Tag noch leben oder nicht. Also solltet ihr euch schon vom kleinen Alter anfangen daran gewöhnen, zu beten. Und man kriegt im Ramadan mehr Belohnung fürs Beten. Und es ist auch einfacher im Ramadan zum Beten, weil der Shaitan uns nicht stören kann. Okay, das wär's für heute. Ich hoffe, ihr habt alles verstanden und ich hoffe, dass ihr auch anfangt, ab heute beten. Inshallah sehen wir uns morgen wieder. Assalamu alaikum.